Welcome. Namaste. Willkommen. Namaste. Namaste und willkommen zum 13. Tag unserer Reise. Loka samasta sukhino bhavantu. Loka samasta sukhino bhavantu. May all beings be. Mögen alle Wesen glücklich sein. Mögen alle Geschöpfe glücklich sein. Mögen alle meine Gedanken, Worte und Handlungen in irgendeiner Weise zum Glück aller Geschöpfe beitragen. This is a good moment to close our eyes. Dies ist ein guter Augenblick, um unsere Augen zu schließen und diese Worte einsinken zu lassen. Zu empfinden, dass jeder von unserem Leben profitiert. It's a interesting concept. Es ist ein interessantes Konzept, sich vorzustellen, dass wir jeden um uns herum glücklich machen können. Mögen alle meine Gedanken, Worte und Taten in irgendeiner Weise zum Glück aller Menschen beitragen. Es ist eine Sache, Menschen glücklich zu machen, und eine andere Sache, über unser eigenes Glücklichsein nachzudenken. Unser eigenes inneres Glück. Die meisten Gurus, wenn sie darauf zu sprechen kommen, wissen, dass Glücklichsein ein riesiges Thema sein kann, weil es auf einer Ebene sehr oberflächlich scheinen kann. Aber es ist nicht immer einfach, glücklich zu sein. Und es ist etwas, worüber wir immer wieder meditieren können, während wir dieses Mantra chanten. Beständig mit der Absicht, nach diesem Raum tief im Innern zu suchen. Es ist ein kindlich unschuldiger Raum, wo wir einfach völlig grundlos glücklich sind. Sobald wir diesen Raum gefunden haben und wir dieses Mantra mit uns tragen, kann diese Möglichkeit, dieses Potenzial, das in diesem Mantra ist, uns jederzeit zur Verfügung stehen. Natürlich möchten wir die Welt zu einem glücklicheren Ort machen, aber wir müssen bei uns selbst anfangen. Und dieses Mantra ist ein guter Ausgangspunkt. Wir müssen wohl immer wieder daran erinnert werden, dass selbst unsere Gedanken kraftvoll sind und dass wir die Wahl haben, sie in eine positive Richtung zu lenken oder sie in eine negative Richtung abrutschen zu lassen, in die sie sich manchmal gerne bewegen. Wir möchten dir das Wort Bhav, B-H-A-V, vorstellen. Es ist ein Sanskrit-Wort und bedeutet hingebungsvolle Haltung, das Gefühl von Göttlichkeit umgeben zu sein. Was uns natürlich glücklich macht. Bhav ist also glücklich sein. Wir können in der Bhav leben, in einer Weise, die die Bhav steigert. Wir können aber auch in einer Weise leben, die die Bhav verringert. Es gibt Bhav-Boosters und Bhav-Buster. Und wir wissen im Grunde genommen auch, ob uns etwas nährt oder ob uns etwas mit einem Gefühl der Leere hinterlässt. Es geht darum, immer bewusster die Dinge zu wählen, die unsere Stimmung heben, die uns großzügiger und liebevoller uns selbst und anderen gegenüber machen. Je mehr wir uns daher auf uns selbst einstimmen, erkennen wir immer mehr, was uns glücklicher macht. Und was uns glücklich macht, kommt jedem anderen um uns herum zugute. Und darum geht es bei diesem Mantra. Mögen alle Wesen glücklich sein, mögen alle meine Gedanken, Worte und Handlungen in irgendeiner Weise zum Glück aller Wesen beitragen. Und damit meinen wir nicht nur Menschen, sondern alle Geschöpfe, Tiere, Pflanzen, einfach alle lebenden Wesen um uns herum. Das Mantra ist dein Schlüssel. Konzentriere dich einfach auf das Mantra. Du brauchst an nichts anderes zu denken. Lass dich von dem Mantra durchdringen und du wirst feststellen, dass eine Transformation durch diese kraftvollen Klänge immer möglich ist. Sind wie Stimmgabeln, die unser innerstes Wesen auf die jeweiligen Schwingungen einstimmen. Lass uns die Augen schließen. Und du bist herzlich eingeladen, mit uns zusammen zu singen, damit dein Wesen von der Schwingung dieses Mantras erfüllt wird.
Oh.
Take a deep breath. Nimm einen tiefen Atemzug. Feeling connected to all living things around us. Wir fühlen die Verbindung mit allen Lebewesen um uns herum. Feeling the benevolence of all living things around us. Und spüren das Wohlwollen aller Lebewesen, die uns umgeben. Alles und alle arbeiten zusammen, damit wir hier sein und unsere Körper ernähren können. Und damit wir sicher und wohlbehalten sind. Letztendlich durch die Mantras, die unsere Seele nähren. Wir wünschen dir allen Segen. Namaste. Namaste.